Die reichsten Schweizer Städte sind einfach andere Liga. Ich meine, sind wir ehrlich zueinander, zuoberst oben ist Zürich. 2 Minuten dort, du siehst alle Art von Autos. Und ich habe schon das Gefühl, ich bin in der untersten Schublade drin. Woher habt ihr das Geld? Ich schwöre, gib mir doch auch Porsche GT3 oder so, bitte. Ich glaube, ziemlich nah dran oder vielleicht sogar drüber ist St. Moritz. Ab dem Zeitpunkt, wo du den Julierpass rauffährst, dort macht dein Portemonnaie aus dem Nichts schon Minus. Eine Hotelübernachtung teurer als keine Ahnung was. Eine Pizza 30 Franken. Gut, sind wir ehrlich, Skifahren dort oben ist halt einfach etwas Geiles. Fake it until you make it, oder? Irgendwo so auf dem dritten Platz, muss ich sagen, ist Lugano. Ach du meine Güte, in Lugano fährt ja alles Mögliche rum. Lugano, sowieso eine wunderschöne Stadt. Aber auch dort habe ich das Gefühl, ich gehöre dort nicht an. Ich glaube, so das schönste Auto, das ich jemals gesehen habe, da ehrlich gesagt eines der teuersten, war ein Bugatti, als ich in Zürich war. Schreibt mal in den Kommentaren, was ist das teuerste, das ihr jemals gesehen habt und wo ihr es gesehen habt. Das Zweiteuerste, das ich jemals gesehen habe, war in St. Moritz, damals in einem Hotel. Da hat mir mein Vater einfach so: „Max, schau mal rechts rüber.“ Der Mann hat an seinem Handgelenk ein ganzes Haus. Und ich mit 10: „Papi, wie teuer ist denn die Uhr?“ Mein Vater eiskalt: „Ja, 1, 2 Millionen sicher.“ Ich zu dem Zeitpunkt nicht realisiert, was ich 2 Minuten später einmal in der Hand dürfen heben. Ich schwöre, ich wäre einfach rausgerannt, hätte ich gewusst, was genau das für ein Wert wäre. Als 10-Jähriger kannst du ja nicht in den Knast kommen, oder? Hat sie sicher versichern lassen. Versicherung hat locker gezahlt, sind wir mal ehrlich.